Ciao ragazzi, ja, schön, dass ihr zugeschaltet habt in unserem Kanal. Heute mache ich euch Paccheri Paccheri alla Zozzona. Das ist ein Rezept aus Roma. Lasst euch überraschen. Bis gleich. So, tada, jetzt haben wir unsere ganzen Zutaten für unsere Paccheri alla Zozzona. Das ist ein Rezept aus Rom, aus romanisches Rezept. So, und dann brauchen wir natürlich die Pasta, die Paccheri, Pecorino Romano, Guanciale, frische Wurst, Salsiccia, Lautzwiebel, genau, Lautzwiebel, Eier. Dann habe ich jetzt hier von Mutti was gekauft. Das sind so Kirschtomaten in der Dose. Also das ist so eine Tomatensauce, aber in Stücke wird ja gleich sehen, was da drin ist. Und Olivenöl, Salz und Pfeffer. Also, lasst euch überraschen, jetzt geht gleich los. Die Nudeln machen wir gleich auch rein. Das ist so eine ähnliche Rezepte wie die Carbonara, aber so ein bisschen anders. Also, ihr werdet gleich sehen, was passiert hier. Ne? So, die Wasser lassen wir kochen. Zack, machen wir ein bisschen Olivenöl rein. Machen wir ein bisschen hier wieder Platz hier. Das ist jedes Mal das Gleiche, wenn man alles selber machen muss. Aber so, ist auch schön, dass man euch alle zeigen kann. Upsala, upsala, wie das wirklich hier funktioniert, wie das wirklich hier so geht. So, dann fange ich an erstmal mir die Zwiebel zu schneiden. So, ich mache jetzt ein bisschen, also ist Porri ist das, ne? Porri, ne? Porri. Bisschen Porri. So, Porri, machen wir mal weg hier. Porri haben wir hier. So, Olivenöl rein. Zack, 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 zack. Olivenöl rein. Bisschen, nicht zu viel, weil das kommt mit unserer Guanciale, was ich mir schon geschnitten habe. Der kommt schon rein. Guanciale hier rein. So, ich gucke gleich, was hier passiert. So, Guanciale und Porri. Ja, Guanciale, Porri. Und gleichzeitig müsst ihr euch den Wurst zerlegen. Sage ich auch mal kurz. Ich mache mal kurz in der Seite hier. So, dann nehmt ihr hier und befreit euch erstmal von dieser Haut. Einfach rausdrücken und das ist unsere Wurst sauber. So, das reicht auch so. Dann machen wir in kleine Stückchen so. So, ich mache jetzt gerade für 2 Portionen, so 1,5, 2 Portionen. Na? So, und rein damit. So. Jetzt guckt ihr, was hier gleich passiert. Oh. Leute, ihr könnt ja mal nicht glauben, hier machen wir jetzt die Haube an. Hier fängt schon an zu riechen, weil aber das ist eigentlich hier so. Ich hoffe, dass ihr mich noch zuhören könnt, ja. Hier, mein Pulli weg. Oh, warte. Da ist alles, wenn man alles improvisiert hier. Und mein Partner, Felix hier. Danke, Felix. So, und auch rein. Mal gucken, was jetzt passiert. So, das Ganze werden Sie jetzt anbraten. So, denkt auf unseren Kanal hier schön zu liken, zu teilen und bekannt zu machen. Wir haben im Moment ganz viel Zeit. So wie gesagt, meine Läden sind zu. Ich habe, Münster sind 3 Läden zu. Corona, scheiße. Dortmund auch zu. Aber, ne, was haben wir uns gedacht mit meinem Felix hier und Sascha? Lass uns mal genau jetzt was Neues machen und für euch was kochen. Wir wollen einfach nichts verkaufen. Wir wollen einfach ein bisschen Unterhaltung haben und euch ein paar neue Gerichte präsentieren, ne, und nicht immer das Gleiche zu Hause zu essen. So, ihr seht ja gleich. So, das kocht sich schön. Oh, herrlich. Ja, in der Zeit kann ich mir auch gleich die Eier aufmachen. So, einmal, zack, hier weg. Ah, herrlich. So, langsam kommt in Schwung, wird langsam ein bisschen wärmer hier. Ja, die erste Video, gestern oder vorgestern, war das ein bisschen lau. Aber heute komme ich in meine Rolle. Ne? So, die Eier ein bisschen drin, dann packen wir den Pecorino rein. Nicht zu viel. So, einfach 2 Handvoll Pecorino. Ah! Leute, was ich vergessen euch zu sagen habe, ist, hier gehört auch ein Schluck Weißwein. Also Kochweißwein, da habe ich vergessen, euch in den Zutaten zu tun. Aber Weißwein habt bestimmt jeder zu Hause. Ihr könnt ja auch dabei auch trinken. Jägermeister!
Jetzt richtig, richtig schön. So, dann mache ich mir hier auf. Das sind die Tomaten, was ich euch vorher gezeigt habe. Ne? Ihr seht ja drin, das sind die kleinen Kirschtomate. Also wunderbar. Die kommt ja von Mutti, aber gibt es auch ganz viele andere regionale Hersteller aus Italien, dass die auch ganz tolle süße Tomaten machen. Ja, diese Gaggenau hier, Bora oder wie die heißen, Abzugshaube, läuft wunderbar, also wirklich. So, guck mal, das Wasser kocht auch, fast, noch nicht. So, zack, zack, zack. So, und ihr merkt ja gleich, wie innerhalb von 40 Stunden, 20 Minuten, diese Gericht ist etwas länger, eine richtige leckere Zutat haben. Ihr könnt schön für 4 Personen mehr Wurst packen. Guck mal, das Blatt ist jetzt richtig schön. Ja, ich weiß nicht, ob ich euch das zeigen kann. Vielleicht ein Kameramann kann man eher direkt hier mal reingehen und schaut ihr das an hier. Also ich finde das ehrlich und das riecht auch so geil. Also nicht so viel Salz hier, vielleicht ein bisschen Pfeffer. Pfeffer haben wir hier. So, schön kochen lassen, ne? Und ein bisschen den Wurst verquetschen. So, dass es schön durch ist. So, so jetzt ein Schluck Weißwein, irgendwie 15 Milliliter maximal. So, kurz den Alkohol rauslassen. Schaut euch das an. Das Alkohol rauslassen und direkt die Tomate rein. Also für eine Portion oder 2 reicht die Hälfte davon. Also 150 Milliliter oder so. Ne? Guck mal. So, das ist unsere Soße. Machen wir noch ein bisschen rein. Perfekt. Das ist unsere Tomate. So, schaut ihr das an. Jetzt werden die unsere Tomaten kochen. Wenn ihr eine Decke habt, ja, packt ihr einfach eine Decke drauf. Eine Decke drauf. Und lässt ihr so in niedrige Temperatur, so bei, wenn ihr irgendwie 10 habt, bei 5, einfach so ein bisschen kochen. Ne? Schaut ihr das an. Dieses Ergebnis müsst ihr euch gleich haben. Ne? So, ich erkläre ja auch warum, was gleich passiert. Wasser kocht noch nicht. Was ist los mit dem Wasser heute? Hier. Salz habe ich schon dran getan. Perfekt. Aber es sieht schon perfekt aus. Also ich glaube gleich, dass hier meine ganzen Leute hier probieren wollen, aber ich muss euch alle leider ein bisschen warten. Na? Genau. Na? Ich habe meine Marie hier, Felix, Sascha, ne? Maxim ist auch gekommen. Also muss leider ein bisschen Geduld haben, die Nudel ist gleich fertig, weiß ja Bescheid. So ist das leider. Ne? So, zack, perfekt. Genau, auf 5 lassen wir so. Die Eier haben wir hier. Genau, sagt ihr, was macht ihr jetzt mit der rohen Eier gerade überhaupt, Alex? Ne? Dann zeige ich euch gleich, was ich mache. Wenn endlich mal die Nudeln kochen, mache ich eine Decke drauf. Vielleicht geht das ein bisschen schneller. Zack, zack, das machen wir aus hier. Und die Nudel kocht. So, genau, unsere Soße, wie ihr seht, die Tomaten sind alle jetzt kleiner geworden. Ne? Das ist unsere Soße, wollen wir wieder zumachen. Ja, Wasser kocht, Packery rein. Ne? Also unsere Packery brauchen ja auch um die 10 Minuten. So, Wasser kocht, Salz hatte ich schon reingemacht. Weißt Bescheid. 10 Minuten muss man kleine Geduld haben und die Nudel ist fertig. So Leute, genau, die Pasta ist jetzt gekocht. Unsere Soße ist auch perfekt fertig. Na? Noch eine letzte Minute. Genau, ganz runter. Jetzt machen wir hier die Pasta raus hier. Uiuiui, ist heiß. Es geht, kann man auch so machen. Komm. Zack, zack. Mal hier drauf. So. Mit dem Pecorino. So. Und dann einfach ein bisschen Unruhe, ohne auf Lauhitze. Also nicht hitzen, einfach ein bisschen Unruhe. So, guckt ihr, was hier passiert. Guckt ihr, was hier passiert. Braucht ja 1 Minute für die Soße. Ja, einfach lauwarm. Guckt ihr das an. So, und sobald sie alles schön, die Soße, guckt ihr das an hier. Also mein Kameramann, bitte einmal hier drauf zeigen, das ist hier, ne? Also nicht schneiden, nicht nach, so, herrlich.
Wahnsinn. Also ein bisschen Pecorino drauf und die Nudel ist fertig. So, ich mache jetzt ein bisschen Platz. Ja, kann man hier vielleicht machen. Zack, hier weg. Das hier weg. Mal hier drauf. So, noch einmal ein bisschen drehen. Noch ein bisschen. Ne? Also du merkst wie die Eier so in deine lauwarme. Noch einmal. Mein Gott, der will überhaupt nicht rein. Ne? Zack, nochmal rein. Einfach sauber machen. So. So, und dann die Soße ist fertig. Guck dir das an. Guck dir das an. Guck dir das an. Unglaublich. So, ne? Ein bisschen Soße rein. Zack. Die Tomate. Die Mutti. Salsiccia oben drauf. So. Dann zum Schluss machen wir uns ein bisschen Pecorino. Und ist unsere Soße fertig. So, und fertig ist unsere Paccheria alla Zuzzara Romana. So mit Pecorino, Guanciale, Eier, Kirschtomate, ne? Und ein bisschen Knoblauch. Also, lasst es euch schmeckt, guten Appetit, like unseren Kanal und bis bald. Ciao.